Ich bin ja immer noch ganz schön sauer auf dich. Also sei besonders lieb zu mir. Haller lieb. Du weißt, dass sie nicht deine Dulcinea ist, oder? Wie kamst du darauf? Sie könnte es sein. Langsam mache ich mir Sorgen um dich, Sancho. Sei so gut und bin nämlich. Nicht nervös werden, Sancho. Ach, das ist unser Lohn für all die Schmerzen, die wir durchlitten. Sagte ich nicht, ich würde dich zum König machen. Willkommen, Don Quixote. Creme de la creme der fahrenden Ritterschaft. Habt die Güte, unsere Gastfreundschaft anzunehmen. Und ziert unseren Palast mit eurer vielgerühmten Anwesenheit. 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 Hier nachepo'm. Wir haben dich. Untertitelung des ZDF, 2020